In einer Welt, die sich stark verändert hat. In einer Welt, in der Disney-Filme nicht mehr die besten sind. In einer Welt, die dringend Hilfe braucht. In einer Welt, die vom Klimawandel stark geprägt wird. In dieser Welt lebt Mickey Mouse und für ihn gibt's nur eine Hoffnung: Die Ministranten. Aber nicht irgendwelche Ministranten, die Ministranten von Hünenberg. Du bist unsere letzte Hoffnung. Deshalb melde dich jetzt fürs legendäre Mini-Weekend an. Aus vertrauenswürdigen Quellen haben wir gehört, dass es vielleicht sogar das legendärste aller Mini-Weekends wird. An diesem Wochenende kannst du zum Helden werden und deine Eltern haben ein Wochenende frei. Also, du weißt, was zu tun ist.